Sichtbarer Wechsel. Mit dem Austausch der Ortseingangsschilder ist das Amt Oder-Welse für Schöneberg, Fälchow und Vlemsdorf Geschichte. Sie sind seit Anfang dieses Jahres Ortsteile der Nationalparkstadt Schwedt. Ganze vier Jahre dauerte es bis zur Eingemeindung. Die Mehrheit der Bürgerinnen und Bürger waren unzufrieden mit dem Amt. Sie setzten sich stark für die Zugehörigkeit zur Oder-Stadt ein. Nach den Ortsschildern erhalten die Gemeinden mit ihren etwa 800 Einwohnern in Kürze auch die Schwedter Postleitzahl.